treffen uns am Pier am anderen Ende der Insel. Ich darf meine Tarnung nicht verlieren. Sie müssen das Zielgebiet daher vorher sichern. Okay. Okay, mache ma natürlich. So, jetzt sin ma da entkommen. Die Satellitenschüssel han ma zerlegt. Zur Hölle! Ich bin es. Wo sin denn die? Ach, da is das lustige Ding da mit den Fasseln. So, eine Granate bitte. Stirb! Stirb! Die Söldner benutzen manchmal Segeldrachen, um von Insel zu Insel zu kommen. Wissen Sie, wie man einen fliegt? Nein, aber ich lerne sehr schnell, wenn ich dabei beschossen werde. Eben, wir lernen da ganz schnell. Ja, den annern han ma erschlung mit dem Fassel. So, wir hätten, was han ma denn? An Raketenwerfer, den brauche ma jetzt nimmer. Weil er leer is. Nemme ma das MG wieder. Granate nemme ma mit. Medikit und Machete brauche ma im Moment nicht. So, dann werre ma mal mit dem Gleitschirm oder mit dem Drachen da fliegen. Oh, am besten nicht nach unten, sondern so weit wie möglich. System ist ausgefallen. Die werden Stunden brauchen, um die Geräte wieder zum Laufen zu bekommen. Bis dahin dürften Sie sich relativ ungestört bewegen können. Ich habe eine gesicherte Direktverbindung zu Ihnen. Unser Funkverkehr wird von der Störung also nicht betroffen sein. Ich glaub, es geht jetzt gleich schief, wenn's so weitergeht. Hau bloß ab. Er raucht schon. Wo müssen wir denn eigentlich hinfahren? Hinfliegen? Ich glaub, wir landen da irgendwo. Da schaut's nämlich ganz gut aus. Scheiße, dieses Ding da. Oh, da kommt jetzt ein Hubschrauber. Können wir denn mit dem MG da einfach mal draufhalten? Weil die bringen wieder Freunde für uns. Geht das kaputt? Yeah. Ein Hubschrauber weniger. So, da haben wir Muni. Medikit brauchen wir im Moment nicht. Ja, und jetzt machen wir uns auf den Weg ins Söldnerlager. Die werden sich natürlich freuen, wenn sie uns sehen. Oh, da haben wir einen Heckenschützen. So, zwei weniger. Wir pirschen uns langsam an. Ist das das Söldnerlager? Na, oder? Das ist doch nicht gewesen. Muni, ein Generator. Die können wir sprengen. Nutzt uns aber im Moment gar nix. So, Muni für die Sniper. Ach, da schau her, da haben wir das Söldnerlager. Mann, die Explosion. Explosion war vielleicht riesig. Woher weißt du das? Weil ich in der Nähe des Heckenschütze. Ja, also Gegner hammer einige do unten. So, statten mer einen Besuch ab. Muni hammer vielleicht noch dabei. Und ja. Okay, die scheinen wegen des zerstörten Kommunikationsturms völlig aus dem Häuschen zu sein. Ich mache mich jetzt auf den Weg. Vorher brauche ich aber noch ein Ablenkungsmanöver. Warum sprengen Sie nicht einfach im Lager das Waffendepot? Das dürfte für Aufruhr sorgen und mir den Weg freimachen. Ich soll was sprengen, um die Aufmerksamkeit von einer anderen Sprengung abzulenken. Brillante Idee. Brillante Idee. So, und jetzt, glaub ich, san do unten im Wald aa schon e paar. Aber wir haben e Knarre mit Schalldämpfer, also das machen wir uns nicht ganz gleich so auf uns aufmerksam. An alle Fahrzeugbesatzungen. Treffen Sie Angriffsvorbereitungen und stellen Sie sicher, dass alle Fahrzeuge sofort einsatzbereit sind. Deckung, da hinten ist einer. Drei Stück. Was war das? Oh oh. Links ausbrechen, nach rechts! Links vorrücken! Ja, Mann. Ist alles okay? Bestätigt. Scheiße, überall sind se. War ja brillant jetzt, unser Angriff. So, jetzt machen wir mal da radikal angreifen. Hä? Jetzt kenn ich mich gar nicht mehr aus. Jetzt haben wir uns irgendwie verlaufen. Ja, da waren doch mehr im Wald, als ich gemeint hab. Ich hab gemeint, da treiben sie bloß zwei oder drei umeinander. Gut, da vorne haben wir das Söldnerlager. Aber die wissen ja schon, dass wir kommen. So, was haben wir denn da hinten alles? MG. Hey, wer ist da? Wo hat er sich nur versteckt? Da hätten wir noch so einen Typen, das war nicht gut. Wir sollten vielleicht in Deckung gehen. Mistkerl! Boah, Kugel haben wir noch. Die bringt uns allerdings jetzt nix, wenn der sich da irgendwo versteckt im Wald. Aber das war's mit dem. Oh, Scheiße, jetzt haben wir... Ja, das war's. Jetzt haben wir wieder einen übersehen. Also nochmal. Ich glaube, es war gescheiter, wenn wir sofort die Heckenschützen ausschalten. Aber die sehen wir nicht. Da hinten ist, glaube ich, einer. Halt. Das war nix. Sieben Kugeln noch. So, da hinten brennt irgendwas. Wir sollten in Deckung gehen. Da steckst du also. Genau, wir verstecken uns. Da is e Westen. An alle Einheiten. Alarmstufe Rot. Ich wiederhole, Alarmstufe Rot. Uns wurde ein Eindringling gemeldet. Wie, is unser Westen is schon wieder weg? Ja, das Problem is, die Heckenschützen. Schießen durch das Zelt durch. Du bist am Ende. Ja, das wissen wir bereits. Ja, gut. Da haben wir's natürlich wieder hinter uns. So, halt. Laden.